Ja, hallo zusammen, ich bin der Vega von greengames.ch und ich begrüße euch heute zu einer weiteren Zeus-Runde in Arma 3. Zeus hat es mir ein bisschen angetan, wie ihr vielleicht gemerkt habt an den letzten Videos. Und ich wollte das jetzt noch ein bisschen weiterziehen, allerdings nicht mit den vorgefertigten Missionen, mit dem Defend und Seize, also Einnehmen und Verteidigen, sondern mal das grundsätzliche Potenzial von Zeus ausschöpfen, indem ich eigentlich den Game Master spiele. Und kann machen, was ich will, überhaupt was ich will. Und meine Mitspieler kann vorsetzen, auf was ich gerade Lust habe. Ich habe einfach mal die Altis Map, die Standard Altis Map genommen und dort ein paar Sachen vorbereitet, bastelt und so mit Zeus Modus ein bisschen Gebäude reingesetzt, ein paar Truppen und so weiter. Das Problem war, dass mir dann das Game dummerweise abgestürzt ist und alles weg war. Also habe ich das Ganze in 5 Minuten nochmal schnell, schnell, schnell müssen zusammenbauen und zusammenbasteln, damit die anderen nicht noch länger müssen warten. Ich habe sie dann unterdessen ein bisschen beschäftigt, ihnen ein paar Truppen vor die Nase gestellt und wo sie sich dann haben müssen ein bisschen vertun, während ich in diesen 15 Minuten nochmal schnell ein bisschen aufgebaut habe, was ich wieder verloren hatte. Mitspielen tut natürlich der Rocco, auch von greengames.ch. Also, dann der Didi von Master Drunkins, ein YouTube-Kanal, wo ihr sicher auch könntet abchecken, weil er tut auch noch seine Perspektive noch zeigen von dieser Session. Dann weiter ist noch der Cartos von Swiss SMP gewesen, plus noch zwei weitere Swiss SMPler, der P-Micro und der Kimolio. Und die vier haben dann eben müssen ertragen, was ich ihnen vor die Nase gesetzt habe. Also steigen wir doch mal ein. Viel Spaß! Nikos, Rokas Manager von Roka Loka Brodels. Brodels, das ist das Englische, sorry. Gell. Sollte in Kria Nera ein Deal abschließen. Ihr habt einen Anruf von ihm erhalten, aber habt nur Störgeräusche gehört. Dann ist die Verbindung abgebrochen. Am besten schaut ihr nach, was vor sich geht. Richtig. Alle mitbekommen? Für die Neuen, die, die die ganze Roka Loka Geschichte noch nicht kennen, können vielleicht auf dem Weg mal erzählen, was da genau los ist. Also, warte, ich muss Sound aber Teufelslut. Ja. Ich da unterdessen noch ein paar Sachen erledigen. Roka Loka ist mein Bordell. Mehr müsst ihr nicht wissen. Hallo zusammen! Ja. Und die einen wollen halt das Bordell zerstören. Zumindest. Aber bist du gerade eine Story erzählen? Und der Nico, ja, und der Nico ist ein Manager von mir und aus irgendeinem dummen Grund wird er immer entführt oder wird irgendwie erschossen oder was auch immer. Und natürlich müssen wir jetzt das wieder klären. Stirbt ab und zu. Zwischen denen. Hey, ich glaub's doch nicht, es ist schon wieder so ein scheiß Bayern-Gück reingekommen. Ich raste aus, Mann! Das gehört nicht zur Geschichte. Ich glaub nicht. Wo ist der dreckige Wichser? Gibt's doch nicht, Mann. Nein, guck im Auto. Oh, das Auto fährt weg. Ja. Hey, ist gegangen, ne? Wow. Oh, das sind jede Menge. Raus, zurück, raus, raus. Zurück. Ui. Tot. What the hell? Ich höre nichts mehr, ich höre nichts mehr. Alle, ja, nein, was ist jetzt passiert? Alle tot, alle tot. Ich hab nichts mitgekriegt, Mann. Alle tot. Okay, wir sollen uns mit Nico dort treffen. Ja, treff dich mit Nico, aber ja, okay. Weißt du, der Rocco fährt einfach so durch den. Oh. Ja, aber 10 Meter vorher. Ups, hat jetzt auch Leute vor meiner Nase. Ja, aber weil er gesagt hat, wir sollen uns jetzt mit ihm treffen und reden. Auto bitte, Spawn. Nein, ich habe nicht gesagt, treffen und reden, sondern treffen euch mit Nico und schaut, was passiert. Also, es ist ja irgendetwas komisch gewesen, ihr habt ja gesehen, es ist irgendetwas nicht gut gewesen. Also Rocco fährt nicht mehr. Auto bitte. Easy. Ich übernehme die Steuer, kein Stress. Oh je. Ja, ihr habt ja auch nichts gesagt. Ihr fickt mich, aber jeder ist still gewesen. Ja, wir haben uns auf dich verlassen, weißt du? Ja, hure. Sorry, ich war gerade hier am Maiengück jagen gewesen. Ich sitze hinten, ich sitze durch. Ich habe hinter das Backup gemacht. Wer fährt jetzt? Bei Mikro easy. Also, wenn ich jetzt schon wieder sterbe. Sitzt jetzt extra vorne, hä? Also habe ich noch Windschutzscheiben zwischen mir und der Kugel. Jetzt wissen wir, wenn schon was abgeht. Das ist ein MMK30 dort. Ein MMMK30 dort. K30. Und der Ifrit ist einfach abgehauen. Eine kurze Info, ich spiele zusammen mit dem Green Team Games. Wem sagst du das? Ja, Der Audience denkt, ja, weißt du, meiner weil er am Stimme. Aufzeichnen ist. Im Auf nicht so. Aha, stimmt, ja. Also da unser Profifahrer vorhin, das ist einer von diesen Typen. Also. Man läuft nicht eich, sagt er's. Er kann vielleicht Bordell führen, aber nicht Auto fahren. Ja. Wenn nicht mal das Ja, kann, so. er gescheit, seine Mitarbeiter sind ja halb weg. Das ist immer einfach so. entführt. Ja, er wird ja bezahlt, also cool bleiben. Mit was? Ja, Kartus, du bekommst deine Schwarz, keine Angst. Ich sage nichts dazu. Besser nicht, hä? Nein. Kartus, lange Leitung. Ja. Ja, aber gestern war hart gewesen. So. Hart ist auch gut. Hör auf, Mann, ich will spielen, ey. No. Nicht jetzt schon stören. Oh shit, ey. Wer ist am Fahren? Mikro? Ja, reicht so langsam, oder? Ich denke schon, ja. Ich habe nicht Plan, wo die sind. Ah, dort vorne. Ja, ich würde sagen, halten wir mal. Oh. Okay, führt einen. Ich gehe schon am Strand. Das wird sich noch helfen. Entgegen, Ifri kommt uns entgegen, Straße. Ah, weg, ich gehe hinten den Hang durch, ab rechts. Links wahrscheinlich weniger. Ah doch, das geht auch. Ah, du bist jetzt Ifrit, der ist doch da gerade raufgefahren. Also ich sehe 1, 2, 3, 4, 5, 6, Die kommen zu uns. Es ist jetzt, ja, es ist jetzt. Scheiße, ist das jetzt schnell gegangen. Ich bin beschossen. So ist. Komm an. Spielt er auch mit Straße? Mit. Ja, Kopfschuss. Rocca. Aber der Dani, der Span ist jetzt halt noch hinten. Ja. Aha. Selber schuld. Also ich Oh, bin ich so hoffe, nah dort Kartus, unten du in stirbst der Nähe, aber nicht mega nah. Einen habe ich. Wow, Aber lohnt sich das? wow. Da hinten. Abi! Ja, das geht schon dort. Orientieren, orientieren, Ich glaube, orientieren, Ifrit ist orientieren. genau vor Wo muss unserer ich hin? Fritte im Ah, da. Fall. Der ist auf der Straße, der hat jetzt umgedrückt. Ich habe ihn geschossen. Hast du sie auf Schwere gestellt? Nein. Standard. Der hat mich hure gut getroffen. Also, jetzt ist... Der Fahrer vom Ifrit ist raus, einer ist raus, der Fahrer fährt wieder. Ah, fuck you, Mann! Ich bin jetzt wieder beim Auto. Heftiges Könnt ihr überhaupt einen Ifrit bekämpfen? Ich glaube nicht, oder? Nein, nicht wirklich. Doch, indem wir den gegnerischen Soldaten killen. Und ihr Das Zeugs stimmt. abnehmen. Das stimmt. Ja, aber dann müssen wir bis zu den Soldaten kommen, das ist das Problem, das wir jetzt gerade haben. Es sind schon ein paar tot, wisst ihr das? Gegner. Hey, wieso sind meine Frames wieder so shitter? Also an meinem PC kann es das mal nicht liegen. Nein. Bei mir ist gerade so knapp. Ja, ich hab 20 Frames eben. Ja, das ist wenig. Oh, einen entdeckt. So. Oh, noch aufs Bild jetzt noch? geklickt. Ja, jetzt habe ich 15 Frames. What the fuck? Ja, eben, es schwankt bei mir auch übelst um im Fall. Ich habe kein Problem. Haha. Ja. I'm the host. Also, Nein, Schon bei mir so. ist gerade Katastrophe. Bei mir geht auch ein bisschen. Ja, aber es geht eigentlich. Es kommt mir jetzt nicht so vor, als hätte ich zu wenig Frames, weißt du? Ey, ja. Das wird geht auf. Ich weiss nicht, ob der Anzeige spielt, aber... Ifrit mit einer Granate, ist das möglich? Ich glaub's nicht im Fall. Nein. Ich habe vorher versucht, einen Heli in die Luft zu jagen, um ihn ein bisschen kaputt zu machen, aber hat nicht gelangt. Ich probier's jetzt mal. Und bei meinem Ifrit ist noch besser. Oh, das könnte ich schnell machen. Oh, bumm. Ist da überhaupt nicht bei Ifrit drin? Ja. Ja, die ballern hart. Wow. Ja, so klar gewesen. Ifrit kommt, Ifrit kommt. Du meinst, die ballern weich? Der Ifrit ist voll an uns vorbeigedüst. Was ist mit dem los? Ifrit ist hinter uns, hat sich fast überschlagen. Oh! Oh, danke Daniel. Ah, nice! Okay, Ifrit soll nur kommen. Lol, er fährt einfach ins Zeug. Bleibt halt aus dem. Ich laufe da hinten an, Mann. Da hier liegt eine Rakete, aber ich kann sie nicht aufnehmen. Nein, shit, ist nicht gegangen. Was bin ich? Oh! Das ist einfach so, das ist Magie. Das sagt man auch, der ist Vollgas die Wand reingerassen, ich war dabei gewesen. Nein, es ist nicht wegen der Wand gewesen, aber egal. Er hat die Taste gedrückt, dass er explodiert. Richtig. Was hat er gemacht? Nein, du kannst Zeug in die Luft jagen. Oh, es liegt da. Es ist Ifrit down, oder was? Ja, Ifrit ist down, also der hat's gesehen. Oh, jetzt habe ich gerade einen Lag gehabt. Oh, so macht das Gras ausmachen, das sehe ich nachher gar nicht mehr. Und der was ist schon wieder gegangen, Gras? Und der Cheat. Der Cheat. Das kann man so sagen. So kommt da hinterher. Ist das genug weiter weg? Wie viel hat es noch Gegner? Einen sehe ich gerade. Was ist das gewesen? Okay, das Gras stört echt, ey. Ja, es stört eben Uhren. Oh, der Mikro im Racker. Mikro hat einen Racker. Und schießt. Wir laden jetzt gerade die Texturen nicht nach. Ui! Ist etwas passiert? Es hat gerade geklebt. Das überhaupt? What the Wichser trifft mich durchs Gras. Durchs Gras, hä? Krass. Das hält nicht mehr aus jetzt tags, das Gras. Ja, aber das ist immer noch rauchen. Ich hab dich gerade. Und nochmal laufen. Ich werde beschossen, ich bin vor am Boden liegen. Oh shit, das ist nicht gut gewesen. Bla. Wir müssen da aufpassen, vielleicht ist auch der Nico dort, nicht, dass wir den erschießen. Also wenn ich einfach drauf losschieße, würde noch helfen, ja. Oh shit, das geht nicht. Sorry, ich bin wieder da. Wir müssen schnell den Mike entfernen. Ein hoher Sauhund. Hat überhaupt jemand gemerkt, dass er weg ist? Was habe ich gecheckt? Nein, ich habe mich gemutet. Also. Weil, so. Ja. Schau dir mal ganz Tag. Ich bin wieder ganz viel mit dem Sicher umgegangen. Denken wir alle, oh, wo ist der die, die wir brauchen? Nein. Wir sterben. Nein, ich treffe sowieso nichts, auf 2 Meter treffe ich nichts, Mann, was willst du? Ja, du, wir zwei sind gerade top. Ja, voll. Was? Ja. Ey, das gibt's doch nicht. Ich hab etwas getroffen. Ja, ist nicht so schlecht. So schlecht. Was sind denn diese Wütend? Wie funktioniert jetzt das mit denen? Also ich bin gerade etwas am Testen, ich habe keine Ahnung, ob das funktioniert. Wo ist da noch? Wow. Nein! Einer ist 30 Meter von mir. Kommt einer von Ja, einer ist links, mega gell? noch. Katus, von links kommt Ich einer. weiß. Oh, Das ist 20 shit. Meter nicht hier. Ich liege im Gras, am Stein. Und Er wird liegt im beschossen. Gras. Im Und Stein. tot. Und tot. Am Gras, im Stein tot. Ja, keine Luft mehr im Stein gehabt. Hoppla. 1, 1, 2, 0, 0, oh. Oh shit. Jetzt haben wir so noch eine scheiß Mike reinkommt. Mach doch Fenster zu. Ja, wenn ich rauche, bin ich nicht so geil. Ja, kannst nicht Storen runterlassen. Was für ein Stora, Mann! Was für ein Stora! Easy. Du solltest unser Haus Waiting gesehen, Mann. Orders. Ein Bus schnell eins. Ja. Ist selber müssen Türen bauen, also bin ich ruhig, Mann. Was für Stören, ey. Voll durch. Ah, ist ja gut, wir haben einen Türbauer bei uns. Stimmt, Kann man es ja. verbarrikadieren einfach irgendwo im Haus. Wo keine Tür mehr hat. Hey, was möchte ich genau? Wer mir? Nein, nein. Türbauer. Ich habe etwas ausprobiert, aber es funktioniert nicht ganz so. Irgendwo Türen. Und hinter der verstecken wir uns. Wo ist der Karte aus der Unität? Dort immer baut jetzt eine Tür, jetzt musst du immer Türen vor die Nase platzieren. Egal. Ja. Er ist jetzt seit 2 Minuten dran. Okay, von mir aus. Irgendwie funktioniert das nicht so, wie ich dachte. Ah, er ist direkt vor mir, verdammt! Wieso habe ich. Wieso hat sie mir die Pistole vorgenommen? Oh, Ey. Der. Der ist immer noch nicht tot. Wow, ist so krass wie die. Was die für einen Aimbot haben. Ah, da kommt der Heli. Wo? Ja, hinter uns. Richtig Ja, gesehen. Ist das unsere? 120, Ja, 220, 200, 210, Zwei 220, Helis. so. Zwei Helis. Ja, voll. Nein, feindlich. Siehst du auf der Karte zwei feindliche Hummingbirds. Jetzt kann uns Kimolio draufschiessen mit seiner Maschine. du, Scheiß Helis, Ist ja ey. voll Action da. Also, Die Huren Helis tun nicht so, als wenn. das ist Also, gut. Es ist nur die Frage, wo der Nikos ist, ob er da ist oder ob er irgendwie wegentführt wurde. Das müssen wir jetzt herausfinden. Zuerst alles klären. Genau. Nein, nein, wir gehen jetzt mit den. Also, nur schnell zur Info, tönt jetzt einfach so, als wäre der Heli jetzt hier gelandet. Danke. Wo? Hier? Ja, ist gut.